Der Tag ist prächtig, Frost und Sonne, Du schlummerst noch, du meine Wonne. S' ist Zeit, gib auf, die süße Ruh, Schließ schöne auf den Blick dem Lichte, Das Morgenrot dem Angesichte, Als Stern des Nordens strahle du. Denkst abends, welches Vyuga toben, Ein trüber Nebel wogte droben, Der Mond, ein gelber Fleck im Grau, Schien matt, rings vom Gewölk verhangen, Von Trübsen saß es Du befangen, Doch jetzt, schau nur ins Fenster, schau! Soweit der Himmel blau sich weitet, Liegt ein Prachtteppich ausgebreitet, Der Schnee strahlend im reinsten Weiß, Der kahle Wald allein ist dunkel, Die Tanne grün im Reif gefunkel, Es blitzt das Bächlein unterm Eis. Sieh nur, das ganze Zimmer lachen, Im Bernsteinglanz, mit Knistern krachen, Vergnügt das Ofenfeuer sich. Schön, auf der Ofenbank zu träumen, Doch weist, die Stute ohne Säumen, In Schlitten spannen lassen, sprich! Wir wollen auf dem Frühschnee gleiten, Wie's Pferd will, rasch in alle Weiten. Mein Liebesleben, ich mit dir, Besuchen die jetzt öden Felder, Die kahlen, jüngst so dichten Wälder, Das Ufer, das so teuer mir.